Grüß dich zurück bei Fallout 4 mit unserm Cozy da in der Corvega Autofabrik und dem Abschluss gegen die Raider, die sich da niedergelassen haben. Kurzen Augenblick, ich brauch eine andere Waffe. Ich hab es nämlich grad erst vor knapp 10 Minuten, jetzt ist 16:45 Uhr, grad einmal Fallout New Vegas fertig gerendert. Und wenn ich die Episode da, die Fallout 4 Episode fertig hab, werde ich diese rendern und dann hoffentlich heut noch für euch schaubar machen. BZW für die wenigen, die ich hab, und das freut mich. Hervorragend! Kämpft ihr! Der Cozy voller Ehrgeiz, wie immer. Glückstreffer! Nein, das war kein Glückstreffer. Der war purer Zufall. Ich hab keine gescheite Waffen. Müssen wir dabei teilnehmen. Soll mich das beeindrucken? Ja, bitte, irgendwann einmal. Das nennen Sie einen Kampf? Was ist denn da hinten alles drinnen? Ich kann nicht sehen! Warum soll ich aufgeben bei euch Flachpfeifen? Okay, die größte Flachpfeife sitzt hinter der Tastatur. Das hier ist genau mein Ding. Und kennt sich ab und zu nicht aus. Da ist er. Blut in den Augen. Wie lange willst du denn noch durchhalten? Solang, bis du vor lauter Erschöpfung umfallst. Trottel. Eine blöde Meldung. Ich schwitze ja noch nicht mal. Der Cozy und Schwitzen. Wie das wohl ausschaut, ha? Schon müde? Da oben ist er. Au! Wo ist die kleine Schlampe hin? Das verzähl er gleich, wenn ich bei dir bin, wo die kleine Schlampe hin ist. Also müssen wir da runter. Kinderspiel. Cozy, red nicht so viel, tu einfach. Ist nichts! Nichts! Schad. Verdammt, ich brauch Feuer! Und ich hab glaubt, ich bin der, der das Commonwealth retten muss. Na, jetzt haben wir's beieinander. Widersprüchlichkeiten findest du überall. Was haben wir da? Nix. Das ist mir ja ein schönes Durcheinander. Nur? Naja. Jetzt verreck endlich. Das nehmen wir jetzt, die Rüstung. Brauchen wir die dabei? Nö, eigentlich nicht. Aber den ganzen Quargel können wir mitnehmen. Siehst, ich hab ja die Mod drinnen, wir können eigentlich eh alles mitnehmen. Ja, in Generation Zero hab ich mittlerweile die halbe Lagerbox ausgeräumt, weil ich keinen Platz mehr hab. Ich spüre übrigens keinen Schmerz. Was gehört davon gerade erst an? Was? Nur Mut. Also sie einen runnerholt, oder was? Ach, so eine Grindfurchen. Gut, jetzt reicht's aber. Ah, schau. Der Baseball und der Baumwollgarn, die haben jetzt das Let's Play gerettet. Beule. Einmal auf den Kopf, immer in den Tropf. Oh, da fliegen Augen. Mein Name steht. Die haben sich verzogen, was? So nicht. Ganz und gar nicht. Achso, und wieso steh ich dann im Kugelhagel, du Depp, du? Mein Gott, na, der Cozy macht mich fertig. Sie verloren. Ja, wo bist denn, Hansch? Achso, der is da oben irgendwo. Ah, da is er schon. Au! Hast dich verpisst, was? Ich könnte das den ganzen Tag machen. Ja. Ich net, weil ich muss heit früher liegen gehn. Morgen wieder Frühschicht. Willst wohl Spielchen mit mir spielen, was? Junge, gib mir doch e Minuten, bis ich bei dir bin, und dann können wir da drüber sachlich diskutieren und argumentativ drüber sprechen. Au! Die nächsten Augen. Morgen regent's, es hagelt Augen. Normal is ja da immer so e Bergzwerg-Karnickel. Wie is denn der? Na ja, gut, wir nehmen das mit. Das schaut so geil aus. Du wirst aber lachen, weißt du, auf was ich Bock gekriegt hab? Es ohne Scheiß. Das muss ich mir aber auf der 360er installieren, weil ich dort alle Erweiterungen hab. Mass Effect. Warte mal. Ah, da oben is das. Wie komm ich da ummi? Gute Frage. Da durch den Tunnel. Hoppala. Ah, da war was schon. Oder heit zitter ich wieder umetum, ha? Wie so e Gut, jetzt holen wir uns da die letzten Trümmer und Sachen, die wir noch benötigen könnten. Stucki auf, ne? Na, wirklich cozy. Ich hab gar net gewusst, dass da Raider sind. Jetzt bin ich wieder um so viel schlauer. Uah. Ist nicht mein erstes Feuergefecht, Penner. Pennerin, du Raiderin. Genau. Ja. Fusionskerne halten dauerhaft 10 % länger. Jawoll! Hältst dich wohl für ganz hart. Ja, ich halt mich für ganz hart. Wie du sagst, Junge. Haben wir irgendwo e Stümperpack? Na. Was? Komm schon. Stammtisch. Wir nehmen den Torso. Genau. Ich mein, das war jetzt ein bissel übertrieben. Ich mein, wer sich zuletzt mein Skyrim-Video angeschaut hat, da hab ich mir aber sowas auch angehaut. Ich bin ein Freund der leichten Unterhaltung. Hui! Wo ist jetzt hingefallen? Ja, aber da unten irgendwo mal dumm gammeln. Ist wurscht. Wir haben alles, was wir da brauchen. An diesem Ort kommen schöne Erinnerungen an die alte Welt zurück, oder? Ach, Cozy. Warte mal ganz kurz, wir kennen ja das ein bissel. Ja, Entschuldigung, wir kennen das Spiel alle, wir wissen, um was geht. Jetzt haben wir Zeit für ein bissel Blödsinn auch. Ah, herrlich, oder? Boston, wir kommen. Aber zuerst geht's zurück nach Sanctuary, wir müssen ausräumen. Hihi. Jetzt hab ich die aber wieder erwischt. Das machen mer später. Na, wart amal. Eine Idee. Wo is das, was ich gesucht hab? Ach so, das geht erst mit Level 14, okay. Ah, schade. Das geht erst mit Level 24 weiter. Es is schwierig. Es is, was soll ich da sagen? Ich spür, wenn du a bissel aufpasst, die zwei Vorgänger, Fallout 3 und New Vegas. Und ich spür nebenbei noch Generation Zero. Du hast ja bei diesen drei genannten Spielen hast du ja Level-Obergrenze. Fallout 4 is a geiles Spiel, kannst sagen, was du willst. Es is wirklich super. Du kannst machen, was du willst, du hast a riesengroße Welt zur Verfügung, bibabo und tralala. Aber, und das is mittlerweile a Knackpunkt bei mir, diese Rüstmeister, Rangmods, Schusswaffen. Mir sind die Levelgrenzen mittlerweile schon a bissel lieber. Muss ich da offen und ehrlich gesagt gestehen. Wenn ich nur wüsst, was mer nehmen sollen. Ich weiß es nicht. Weißt du was, wir sparen a bissel. Und dann, wenn mer was brauchen, nehmen mer's uns einfach. Starlight Drive-In. Abernathy Farm müssen mer noch. Schnell zum ausgewählten Ort reisen, genau. Dort haben mer nämlich a alles, was mer brauchen, soweit. Und dann, wenn mer die Arbeitsstationen einrichten können, beziehungsweise die Versorgungsrouten, und dann mer uns a einfacher, weil dann haben mer nämlich Sanctuary und Daystar verbunden, weißt? Okay. Transfer gesamten Schrottlagern. Haben mer a bissel was, ne? Siehst. Cozy, aus dem Weg. Da schau her. Wirklich wahr. Da schau her. Das tun mer weg. Das tun mer weg. Da müssen mer a bissel warten, bis mer wieder mehr Muni haben dafür. Die drei halten mer uns, die halten mer uns a. Die halten mer uns noch a bissel. Da haben mer genug Schaden drauf, passt. Jetzt schau ich mal nur grad, ob mer vielleicht die Chance haben. Okay. Stummellauf. Passt. Vom Vorgriff. Schnelllademagazin. Keine Mündungsbremse, bitte, danke. Okay. Haben wir da irgendwo an Schrank? Nö, gell? Möbel, Behälter. Ich würd aber nur irgendwas, wo ma einige Waffen einitun können. In meinem ersten Durchlauf, was ich da auf YouTube hab, mit die 250 Episoden, hab ich ja ganze Häuser baut mit Stockwerken, mit Truhen und allem. Das wirst du jetzt in dem Durchlauf nimmer sehen. Ich erklär dir gleich, wie das jetzt vonstatten geht, das Ganze. Transfer. Das weiß ich aber nicht, warte mal. Lagern. Ah, den haben wir grad nicht aufgebaut. Den tun wir auch da einer. Kronkorkenmine brauchen wir nicht. Die tun wir da einer, die tun wir da einer, die zwei tun wir da einer, das tun wir einer. Die lassen wir drinnen, die drei tun wir einer, die und die nehmen wir mit. Die hat bis jetzt am meisten Schaden von den allen, was wir da haben. Genau. Und zu guter Letzt brauchen wir noch Genau. Das können wir ja, wenn du willst, ganz sympathisch so aufstellen. Genau. Oh, wie aufregend all das doch ist. Echt? Das ist aufregend? Naja, ich könnt mir Besseres vorstellen. Entschuldigung. Ich kann mir sicher Besseres vorstellen. Was war denn besser wie ein von Atomwaffen zerstörtes Gebiet? Was ist schöner? Ich kann das genau sagen. In die Alpen spazieren gehen. Gut. Machen wir so. So. Und dann tun wir da. Da tun wir ein bissel ein Gewand rein. Das können wir dann alles, wenn's mal ist, zerstören. Aha, okay, das tun wir auch da einer. Können wir uns irgendwas kochen? Ein bissel was. So. Zu einem Überfluss kochen wir jetzt, haben wir jetzt gerade den Dog Meat verkocht. Der wird uns sicher schmecken später. Getränk. Passt. Enter, verlassen. Okay, ihr Rüstung können wir, ihr Outfit können wir gar nicht verändern. Na, egal. Drogen. Psycho. Ja, ich erzähl dir gleich, wie das da ablaufen wird. Wir haben mir nämlich was überlegt. Diesmal möchte ich das ein bissel anders handhaben. Schau mal. Einen anderen Behälter haben wir ja nimmer, gell? Nö. Weißt was? Nemmen ma den Köhler und dann ma wieder weiter. Ja. Na komm, jetzt stell di hie da, Kruzifix, jetzt du und du net so deppert. So. Perfekt. Naja. Bua, den hättst schon gscheiter aa hiestellen kennen. Na komm, jetzt Kruzifix, jetzt du, jetzt mach und du und, und, und. Ah Gott, Kruzifix noch einmal. Da ist jemand zu blöd dafür. Lass ma'n so. Was kann ich für Sie tun, Ma'am? Nix. So, das dan ma, das meiste, was ma halt net brauchen, dan ma da her. RadAway halten ma uns. Jetzt. Ich bin halt a bissel blöd. Ich bin halt echt a bissel verwirrt. Sehr gut. Perfekt. So, und jetzt verzähl ich dir, wie das da handhaben wird. Vorrangig Erkundung. Genauso wie ich's jetzt verzähl, so wird's kommen. Erkunden, Story, bauen. Also, das is so a komische Mischung. Mehr erkunden und Story und bauen können ma zwischendrinnen. Und wenn ma a Bauprojekt angängen, machen ma's fertig. Ich scheiß jetzt nimmer so lang umetum wie im ersten Durchlauf von dem ganzen Gwagel da. Also, das wern ma erstens einmal nie fertig und das zweite is, noch einmal 300 Folgen schaff ich, glaub ich, nimmer. Ja, genau so. Gut, jetzt überlegen ma uns. Was is denn da oben? Jetzt überlegen ma uns, wie ma weitermachen, was ma weitermachen. Na, da schau her. Na, da schau her, was da umetum liegt. Wenn man das gebrauchen kann, fresse ich einen Besen. Ja, Cozy, dann viel Spaß. Ja. Naja, das war aber a sympathische Idee. Muss ich schon sagen. Mit dem Aschenbecher da. Oh, schau. Den Gwagel hätt ich jetzt fast ja gar net gesehen. Putzig. Halt mir jetzt bitte net für deppert, aber was mir so viel gefällt, wenn du mit der Kate unterwegs bist und die Kate fangt den Summen an. Das find ich voll sympathisch. Ah, ja. Ja, und jetzt, was machen ma jetzt? Warte mal kurz, ich schau mal kurz auf die Karten. Dann suchen ma uns einen Punkt aus und den gehen ma. Warte mal, wir gehen einmal da her. Wir reisen einmal dorthin. Da wollt ich sagen. Entschuldigung. Ah, das ist der Farmer, der da von die Hund massakriert wird. Massakriert. Ein süßes Hündchen. Jetzt ist es das Kopfloshündchen. Trotzdem, ein gutes Karma zahlt sich aus. Du hast mir das Leben gerettet. Bitte, für dich. Dankeschön, Meister der Pudelmütz. Sehr geil. So, da. Koffer, das hammer schon ausgekramt. Ich hätt gesagt, wir nehmen da diese Blüten mit, die wir für irgendwas brauchen können. Ich weiß es nicht. Ah. So sieht Gerechtigkeit im Commonwealth aus. Na ja. Wenn du das sagst. Siedler, Mülldeponie. Merkt man, ich bin ganz schön opportunistisch, gell? Die anderen dürfen hakeln, aber ich lang einfach zu, gell, wie's mir grad passt. Tut mir leid. Hättest weglaufen sollen. Legen wir los. Ja, da ist mir. Nemm ich mir alles mit. Es ist vorbei. Vorerst. Was? Dieses Mal nicht. Dachte, ich hätte was gesehen. Ich hab sogar einen Biss gespürt. Ich hatte keine Wahl. Hi, wie geht es dir? Ja, danke, Meister. Okay, alles noch dran. Da ist ein Chaos beinand, ha? Und für was tun wir uns das an? Für die Rettung unseres Sohnes. Uah. Da wär ganz was Schierches da, bitteschön. Hallo, Lust auf ein... Au! Meine Sensoren empfangen einen strengen Geruch. Hier kommen Kammerjäger! War's das jetzt? So, warte, da wollt ich aber noch was mitnehmen. Weg. Cozy. Cozy, Ihre perfekte Damen-, oder, na, formulieren wir's anders. Ihre perfekte Windel vor dem Pissschutz. Genau. Cozy. Die perfekte Binde für alt und jung, für männlich und weiblich. Formulieren wir's so. Ja. Weißt du was, wir spazieren noch ein bissel da runter, da in Richtung Süden, und dann werden wir das da einmal beenden. Das ist da oben der Friedhof. Nein, wir werden das da jetzt mal beenden. Wir sehen uns kommende Woche wieder in Fallout 4. Und werden dann diesen Friedhof erkunden. Genau. Und dann, nachdem wir beim Friedhof waren, ab in Richtung Boston und Diamond City. Ich wünsch dir was, danke fürs Zuschauen, bleib brav und bis zum nächsten Mal. Baba.